Willkommen bei den Simplify Komplizen. Haben auch Sie einen Schrank voll nichts anzulegen? Finden Sie dann, ja, ich habe irgendwie nichts, ich muss wieder posten, ich muss wieder mal schauen, ich brauche die frische Mode. Irgendwie ist das alles dann nicht mehr so prickelnd und dann gehen Sie shoppen und kommen wieder mit 5 Taschen Kleider heim und dann stopfen sie die auch dort rein und 2 Monate später sind sie wieder gleich weit. Damit sie radikal werden. Nehmen Sie alle Kleider, wirklich alle, aus Ihrem Schrank raus. Sammeln Sie auch in der Wohnung, im Keller, im Estrich, alle Ihre Kleider zusammen und tun sie die einfach mal auslegen. Und dann gehen Sie eins nach dem anderen durch und überlegen sich, gefällt mir das, sitzt mir das, lege ich das gerne an, habe ich Freude, wenn ich das sehe, oder muss ich mich mehr überreden, ja, es ist noch praktisch für die und die Fälle, wenn jetzt das und das wäre, dann könnte ich das brauchen und mal der Stil, so würde ich eben schon gerne mal aussehen, und aber eigentlich haben sie es noch nie angehabt, seit sie es gekauft haben. So Sachen, die kommen nicht mehr in den Schrank rein, die kommen auf die Seite und an diesen Sachen dann dürfen auch andere wieder Freude haben. Das können sie ins Brocki bringen oder einen Text oder was für Gelegenheiten sie haben, Flohmärkte etc. Die Sachen, die sie nehmen und wissen, ja, das habe ich viel an, oder ja, das macht mir Freude, ja, an das habe ich schöne Erinnerungen, da passiert etwas, wenn ich das sehe. Diese Sachen behalten sie. Das sind vielleicht viele schlichte Sachen, einfache Sachen und vielleicht ein paar ausgefallene Sachen. Das tun sie, wenn sie alles ausgesucht haben, tun sie sich überlegen, wie will ich das in den Schrank hineinräumen. Was nicht funktioniert, ist das Umgekehrte. Wenn sie den Schrank aufmachen und einfach einmal reinschauen, ja, was habe ich, was kann ich rausnehmen, was kommt weg, was brauche ich nicht mehr. Weil dann nehmen sie vielleicht 5 Sachen raus, der Schrank ist immer noch genau gleich voll. Sie haben aber das Gefühl, sie haben etwas gemacht und ja, wohl, es ist jetzt wieder halbwegs okay. Und wenn sie 3 Wochen später wieder sind shoppen, dann sind sie aber wieder genau gleich weit. Das funktioniert nicht. Sie müssen es wirklich umgekehrt machen. Alles rausnehmen und wirklich nur noch das rein tun, was sie auch jetzt wieder würden kaufen. Weil alles andere, das sammelt sich einfach an, das ist da, weil es halt einmal da geschleift worden ist. Und das ist jetzt da, weil es da ist. Aber eigentlich haben gewisse Sachen schon lange keine Daseinsberechtigung mehr. Und das raubt ihnen nur Energie, ohne dass sie es aber merken. Wenn sie das einmal gemacht haben, alles auszuräumen und nur noch das einräumen, was ihnen wirklich Freude macht und passt und Sinn macht, dann werden sie merken, was ich gemeint habe. Dass ihnen die Sachen, die jetzt weg sind, wie das irgendwo unbewusst ihnen Energie geraubt hat.